Musik 10, da hat der Üitz gepusht, so wie wir Ja, eigentlich könnten wir die Aufnahme mal starten Ja, ich wollte gerade sagen, und damit willkommen zu einer weiteren Runde Antic-Push, aber Hallo Hi Ja, wieder mit mir Du hast immer noch Glück, ich sehe, dass du gerade es umswitcht Ja, einen einzigen hatte ich, das hatte eh keinen Sinn Dann hole ich mir lieber noch eine Picke und gehe sofort auf Gegner rauf Das ist voll geil, dass man jetzt durch Strichen schreiben kann, ne? Auf WhatsApp, gell? WhatsApp, mhm Habe ich ja schon geschrieben, weiß noch, ich gestern so, ich bin klug Und das durchgestrichen So richtig Spaß, der Kerl da ran, Alter Ja So, weil ich mal ein bisschen Freude in meinem Leben habe So wie du, der mal zu Hause mit seiner Mutter rumhängt Mit ihr lacht Mit andere Sachen tut Ich will keine weiteren Anseitungen geben Digga, hätte der mich jetzt noch gemacht, das wäre peinlich gewesen Das Witzige ist, rot ist noch schlechter als wir, eben Jetzt noch nicht mal mit Und Gommelekt wieder ein bisschen Merkst Lau ist genauso, die machen bestimmt die Gleichzeit in den Spiegel eben Spitze bauen Du hast die erst bestimmt und Augenkrebs machen Ist halt wirklich so Pryphos, äh, Fake heißt es in der Runde, ne? Ja, Gomme backt so, dass die Blöcke unter mir wegbaggen Ich hab 17 MS und die Blöcke baggen weg Es ist so arm, Alter Ich hab einfach gedrückt gehalten Und die Blöcke baggen weg Erklär mir, wie arm das ist, Alter 16 MS und die Blöcke baggen weg Beide roten weg Die haben nicht mal zum Eisen gebaut, die Dudes Okay, warte, warte, warte Haben wir jetzt schon gewonnen Ich hab wo, wo? Die Huren Söhne Unter das Bett Die Huren Söhne bauen mit Endstone ein Fick, siehst du das trotzdem? Die bauen halt einfach überall mit Endstone ein Außer da, wo man das Bett sofort erreicht Aber haben sie dich gekillt? Naja, ich war grad Brain AFK Ich bin einfach fast selber umgezogen Hab beide noch Vier Kills, Alter Das ist mal Push hier Das ist Push Digga, das war eine richtig geile Runde Ich hab rote Wollblock Ich hab rote Wollblock Kurt, guck Guck in meine Hand Ja, ich seh's Oh mein Gott Hör mal, hör mal die Blöcke Ja, ich weiß Mann, das ist schlimmer als der Sound Okay, damit Bis zum nächsten Mal, Alter Tschölo Ne, Merlin, ne Aus